Heute geht's um Namensänderung in Deutschland. Geht das legal für 25 €? Na ja, in Deutschland ist es ja im Gegensatz zu Ländern des Common Law wie in den USA, Kanada oder Großbritannien extrem schwer, seinen Namen zu ändern. Einfach so meinen Namen ändern? Vergiss es. Aber für 25 € kannst du es jetzt trotzdem schaffen, und zwar ganz legal und sogar schnell. Und nein, das ist kein illegaler Trick, sondern ein echter Weg nach deutschem Recht. Und wie das geht, darum geht's hier in diesem Video. Zunächst meine persönliche Einschätzung. Also gleich ganz ehrlich, ich finde den Weg, über den das jetzt möglich ist, bedenklich und kurios. Ich würde ihn selbst nicht nutzen. Aber einer unserer Mandanten hat diesen Weg der Namensänderung erfolgreich, schnell durchlaufen, und weil das Ganze so absurd und einfach ist, wir müssen einfach mal in einem Video drüber reden. Ich spreche also von einem legalen Weg, zu dem man könnte fast sagen, neuerdings in Deutschland eingeladen wird. Und für mich ist ungefähr so, wie als ich das erste Mal in Orlando war, das ist schon einige Jahrzehnte her, und ich habe da, ich weiß nicht, ob du es schon mal gesehen hast, Ripley's Believe It or Not Upside Down House gesehen. Wir blenden es hier mal ein, also so ungefähr kommt mir dieser neue Weg vor. Warum wollen Menschen ihren Namen eigentlich überhaupt ändern? Vielleicht sprechen wir vorher, bevor wir auf den absurden Weg kommen, mal über diese Frage. Also wir bekommen ja regelmäßig die Frage, ob man bei der Annahme einer neuen Staatsbürgerschaft, weil wir beraten ja zu über 12 Staatsbürgerschaften, die man zum Beispiel durch Investment oder Spende oder Immobilienkauf bekommen kann. Und da bekommen wir auch häufig die Anfrage, kann ich denn da meinen Namen auch ändern oder anpassen? Ist das nicht illegal? Manche machen sich da Sorgen. Also erstmal den Namen ändern, wenn du das über den legalen gesetzlichen Weg gehst, ist nichts Illegales und in den meisten Ländern, außer vielleicht in Deutschland oder europäischen Ländern, auch überhaupt nichts Anrüchiges. Und es gibt ja viele gute Gründe für eine Namensänderung. Zum Beispiel die Integration in ein neues Land. Also mein Großvater beispielsweise ist in die USA ausgewandert und sein Name war Jaroslav. Und niemand konnte den Namen Jaroslav dort aussprechen. Also hat er seinen Namen ändern lassen in Jerry. Sowas ist durchaus legitim und möglich. Mitunter hat jemand vielleicht negative Assoziationen zum alten Namen, vielleicht durch eine familiäre Vorbelastung. Wir haben solche Fälle manchmal, vielleicht gab es sexuellen Missbrauch in der Familie und der Name desjenigen, der das gemacht hat, das soll nicht mehr mein Familienname sein. Also da gibt es durchaus gute Gründe. Oder vielleicht auch Schutz vor Diskriminierung, etwa bei ausländisch klingenden Nachnamen, Künstlernamen oder ein beruflicher Neuanfang oder ein Rebranding. Das mag interessant sein. Vielleicht hat jemand eine schlimme Zeit hinter sich, einen Konkurs, vielleicht Negativschlagzeilen, und vielleicht war das Ganze nicht mal selbst verschuldet, aber man spricht dann davon, der Name ist verbrannt. Und wenn der Name verbrannt ist, warum soll man dann, wenn es legitim ist, wenn es gesetzlich möglich ist im Land, warum soll man dann seinen Namen nicht ändern dürfen? Oder eine sprachliche Vereinfachung, eine sprachliche Angleichung. Ich hatte es vorhin schon erwähnt, bei meinem Großvater beispielsweise. Vielleicht auch generell die Vermeidung von Problemen bei der Aussprache oder bei Religionswechsel. Also wir haben mitunter so einen Fall, dass jemand vielleicht Mohammed heißt, aber jetzt in die christliche Religion eingetreten ist und sagt, er kann sich mit diesem Namen nicht mehr identifizieren. Und wenn jemand das so sieht, aber natürlich auch genügend andere Fälle, wo jemand den Namen auch behält, sagt, das ist für mich gar kein Problem, meine Religion zu wechseln. Und den Namen, der halt aus einer christlichen oder einer islamischen Religion ist, den nimmt man dann mit. Das ist hat das mit einer persönlichen Empfindung zu tun und dann jemand selbst überlassen. Oder vielleicht geht's, und das ist bei vielen unserer Mandanten so, auch um die Privatsphäre, dass jemand sagt, für mich wäre ein weiterer Name, eine zweite Identität eigentlich wichtig für eine Privatsphäre. Und hier geht's nicht um illegale Geschäfte, nicht um illegale Sachen. Es ist in etwa so, wie viele Menschen ja auch eine E-Mail-Adresse mit einem anderen, oder nicht mit ihrem eigenen Namen, mit irgendeinem Fantasienamen benutzen, oder einige Personen auch aus bestimmten Gründen der Sicherheit oder der Privatsphäre keinen Namen an ihre Haustüre schreiben. Also das sind persönliche Entscheidungen, und auch wenn ich das jetzt vielleicht oder du das nicht so sehen und nicht so tun würden, müssen wir respektieren, dass es Menschen gibt, für die das sehr, sehr
wichtig ist. Warum soll man es also nicht tun, wenn das legal möglich ist? Das ist eine Frage, mit der wir dann uns auch gleich noch weiter auseinandersetzen. Und na klar kann man mit einer zweiten oder mit einer neuen Identität dann eben auch eine Firma mit einer neuen Identität gründen oder ein Bankkonto oder eben auch eine Wohnung zum Beispiel mieten mit einem anderen Namen. Das ist möglich. Übrigens haben sehr, sehr viele Prominente, wenn sie auf Reisen sind, in bestimmten Ländern auch einen Pass mit einem anderen Namen im Gepäck, einfach weil sie sich dann sicherer fühlen. Wie gesagt, wir sprechen hier auf unserem Kanal ja nur über 100% legale Möglichkeiten, eine gesetzliche Namensänderung durchzuführen. Das möchte ich hier gleich nochmal betonen. Und wie gesagt, die Namensänderung eigentlich meistens üblich in Verbindung auch mit dem Wechsel der Staatsbürgerschaft oder eben der neuen Annahme einer zweiten weiteren Staatsbürgerschaft. Das ist möglich zum Beispiel in Ländern wie der Türkei, wenn man sich da einbürgern lässt. Da bekommt man ja durch einen befristeten, vorübergehenden Immobilienkauf oder Investment von wenigen Jahren in einen Staatsfonds kann man dort eingebürgert werden und dann kann man eben auch einen landestypischen zusätzlichen Vornamen mit annehmen. Oder in Sierra Leone beispielsweise, wenn du dort dich einbürgern lässt, also die Staatsbürgerschaft annimmst, wir beraten dazu auch, ist also eine der schnellsten Staatsbürgerschaften in 2 Monaten. Reichlich hast du dort deinen neuen Pass und dort kannst du eben für einen Aufpreis von 10.000 US-Dollar, ungefähr 8.700 Euro nach aktuellem Kurs, kannst du eben deinen Namen wechseln, bekommst dann nochmal einen neuen Pass mit dem neuen Namen. Auch Karibikstaaten bieten das an, zum Beispiel Dominica. Dort ist halt das Problem, dass dann im Pass eben formerly known as, also früher bekannt als eben der alte Name noch mit aufgeführt wird. In Irland kannst du es tun, du kannst also dort auch schon beim Beantragen eines Personalausweises, ohne dass du eingebürgert bist, also ohne dass du irischer Staatsbürger bist, aber du wohnst dort als europäischer Staatsbürger in Irland, kannst du den Deed Poll dort, den sogenannten Poll, also eine Namensanpassung vornehmen. Und das dann eben auch sogar zum anderen europäischen Land, zum Beispiel nach Deutschland wieder äh, übertragen und dort auch ändern lassen. Wenn dich das interessiert, kannst du gern zu diesen Themen bei mir ein Beratungsgespräch buchen. Jetzt aber zum neuen, nicht ganz so neuen, aber für viele neuen, etwas absurden Weg nach der Art des Upside-Down-Hauses von Ripley. Also wer regulär seinen Namen ändern will, übrigens in Deutschland, da gibt's ja das Namensänderungsgesetz, da gibt's den Paragraph 3 und da steht drin, dass das nur aus einem sehr wichtigen Grund möglich ist, der eben dann auch erforderlich ist und geprüft wird. Zum Beispiel wichtige Gründe könnten sein, dein Name ist lächerlich, anstößig oder belastend, ist eine psychische Belastung für dich, Schutz vor Verfolgung, Gewalt oder Stalking beispielsweise wird genannt oder Umzug zu einem Partner nach großen Familienkonflikten oder eben Vermeidung von Namensverwechslung mit bekannten Straftätern. Was nicht funktioniert ist, wenn mir mein alter Name nicht gefällt oder mir ein anderer Name besser gefallen würde oder ich eben den Wunsch nach einer Internationalität, nach einem anderen Business-Branding hätte. Das wird also generell abgelehnt in Deutschland. Wenn es einer der bereits gerade von mir genannten Gründe wäre, dann sind die Kosten 30 bis 1.000 Euro, je nach Komplexität, und es dauert einige Monate und man muss auch ein psychologisches Gutachten abgeben. Jetzt der absurde Expressweg für 25 Euro. Und zwar ist das die Namensänderung via Geschlechtsidentität. Seit dem 1. November 2024 gilt ja in Deutschland das neue Selbstbestimmungsrecht, das SBGG. Und da gibt es auch einen Paragraph 3, witzigerweise auch wieder Paragraph 3 im SBGG. Erklärung über Geschlecht und Vornamen heißt das. Und dieses Gesetz erlaubt eben eine Änderung des Geschlechtseintrags per einfacher Erklärung beim Standesamt. Also kein psychologisches Gutachten wie bei der anderen Namensänderung. Und gleichzeitig hast du eben die freie Wahl neuer Vornamen. Und die ganze Gebühr inklusive Erklärung und Bescheinigung ist 25 Euro. Du musst mindestens 18 Jahre alt sein. Die Änderung tritt dann 3 Monate nach der Erklärung in Kraft und frühestens nach 12 Monaten kannst du dir es dann für wieder 25 Euro anders überlegen. Also kannst wieder eine der verschiedenen anderen Geschlechtsidentitäten annehmen, aber die geänderten Namen vorher gehen nicht verloren. Die kannst du weiter fortführen.
Und ein Beispiel aus der Praxis, einer unserer Mandanten, wir nennen ihn jetzt einfach mal der Einfachheit halber Frank, also Namen sind natürlich geändert, der hat diesen Weg gewählt. Er stellt also jetzt seine Erklärung zur Änderung des Geschlechts auf divers, geschlechtslos, also ist männlich, sagt, also ich bin jetzt weder weiblich noch sonst was, ich bin jetzt divers und beantragt jetzt mal, Namen sind geändert, beispielsweise neue Vornamen, nennen wir es jetzt mal Frank, Mark, Steve. Also addet jetzt Mark und Steve dazu, bekommt dann natürlich einen neuen Personalausweis, neue Geburtsurkunde, neuen Eintrag im Melderegister. Alle Behörden akzeptieren ohne Probleme diese Änderung. Er kann sogar die Zeugnisse seines akademischen Grades, Führerschein, etc. anstandslos ändern. Und naja, dann kannst du ihn ja auch vergehen lassen und kannst wieder eine Erklärung abgeben. Nicht als Rückkehr, sondern eine Vorwärtsänderung dann zu männlich beispielsweise, wenn du männlich warst, oder weiblich, wenn du vorher weiblich warst, dann stimmt das wieder. Aber wie gesagt, die Namenswahl, die kannst du jetzt entweder wieder anpassen oder eben die alte Namensänderung beibehalten. Und damit hast du dann für zweimal 25 € bist du zumindest wieder auf deinem alten Status, deines alten Geschlechts und hättest dann den Namen geändert. Aus meiner persönlichen Sicht übrigens könnte das problematisch sein, weil ich finde, es Menschen, zum Beispiel Opfer von Gewalt, die ihren Namen ändern wollen, schlechter stellt als jemand, der sein Geschlecht ändern will. Wenn jetzt jemand, der vielleicht wirklich ein echtes Problem hätte, ein psychisches Problem mit seinem Namen, den ändern will, vielleicht war er Opfer familiärer Gewalt, aber an der Hürde des wichtigen Grundes gescheitert ist, weil er den nicht überzeugend darlegen kann, und dann eben scheitert, schlechter gestellt ist als jemand, der das so einfach ohne Gutachten einfach durch eine einfache Erklärung tun kann. Das ist eine Sache, da muss man nochmal vielleicht drüber nachdenken. Aus meiner Sicht also ein Widerspruch hier in der Gesetzgebung. Für viele, wie gesagt, auch für mich gehört dieser Weg der Namensänderung in die Rubrik Kuriositätenkabinett. Ich persönlich würde den Weg nie gehen, aber trotzdem wollten wir ihn hier mal vorstellen, wie gesagt, weil ich vor kurzem erst einen Mandanten hatte, der genau das erfolgreich gemacht hat. Wie ist es in anderen EU-Ländern? Also da muss man sagen, es ist fast nirgends oder überhaupt nirgends so einfach wie in Deutschland. In Irland ist es sehr einfach, da war es schon immer sehr einfach, muss man dazu sagen. Dänemark ist es nicht schlecht, da kannst du es alles online machen, da musst du nicht mal persönlich erscheinen. Auch Malta geht es über eine einfache Erklärung, aber alle anderen europäischen Länder, EU-Länder, ist es sehr, sehr schwer. In Ungarn beispielsweise ist die Namensänderung politisch zurzeit blockiert und die Änderung des Geschlechts gesetzlich verboten. Also da muss man sehen, wie das da weiterläuft. Und vielleicht grundsätzlich nochmal eine Empfehlung. Also wenn du deinen Namen ändern willst, dann tu das überlegt. Aus meiner Sicht legitim ist eine Angleichung an Sprachgebrauch in einem Land, in dem man ist. Also wenn das Stefan Steve wird, aus Matthias, vielleicht Matthew, je nachdem, wo du hinziehst. Oder einen zweiten Vornamen, der besser zu dem Land passt, in dem du jetzt wohnst. Oder du willst deinen Familiennamen abändern, weil du vielleicht doppelte Selbstlaute für eine bessere Aussprache entfernen willst. Oder aus Müller wird Miller. Du kannst es also englissifizieren oder im spanischen, französischen Akzent geben, je nachdem, wo du bist. Oder vielleicht einen früheren Familiennamen annehmen. Das ist aus meiner Sicht unkritisch, schafft dir auch vollständig eine höhere Privatsphäre, weil wenn du Müller heißt und jetzt hast du den Namen Miller oder du heißt Stefan, nehmen wir mal einen Stefan Müller und sagst, ich habe jetzt eine zweite Identität, weil ich mir zum Beispiel einen zweiten Pass in Sierra Leone zugelegt habe und dann nenne ich mich Steve Miller. Da ist ja Englisch die Amtssprache. Das ist also eine Sache, die ist nachvollziehbar, ist erklärbar und dürfte auch selten zu Problemen führen. Finde ich eine komplette neue Identität, das sollte man sehr überlegt angehen. Klar, man kann das natürlich mit Auslandskonten, Gründung von Firmen verbinden, aber nehmen wir mal an, du heißt jetzt Stefan Müller und was geht? Du würdest dir jetzt den Pass von Sierra Leone beispielsweise zulegen und nennst dich dann Ulrich von Liechtenstein. Das geht. Dann ist eben wirklich die Gefahr, wenn du dann mal erwischt wirst mit 2 Pässen, dass du sehr, sehr schnell in den Verdacht von Geldwäsche, Betrug zum Beispiel kommst. Das könnte dir also wirklich Probleme bringen. Übrigens auch die Änderung des Namens in Verbindung mit Geschlecht kann dir bei der Einreise in islamische Staaten ein Problem geben. Also nehmen wir mal an, du bist ein Mann,
änderst jetzt dein Geschlecht auf divers, dann steht in deinem Pass eben kein F für Female oder kein M für Male drin. Und in einigen islamischen Staaten ist das aber entscheidend, ob du dort ein Kopftuch tragen musst oder nicht. Und dann kann dir in der Tat die Einreise verweigert werden, wenn du das F oder M im Pass hast. Also auch sowas muss man natürlich bedenken. Wenn dich das Thema interessiert, generell die Namensänderungen oder auch Annehmen von zweiten Staatsbürgerschaften, kannst du gerne bei mir ein Beratungsgespräch buchen. Ich freue mich, dich persönlich kennenzulernen. Wir können im Beratungsgespräch über mehr als 12 Staatsbürgerschaften sprechen, die du über Investment, eine Spende sehr schnell erwerben kannst, sowohl natürlich auch über einige Staatsbürgerschaften, die man durch relative kurze Aufenthaltszeiten bekommen kann. Alle Wege, deinen neuen Namen anzunehmen, wenn du das wünschst. Wir können darüber sprechen, was dafür spricht, was dagegen spricht und natürlich auch, welche Konsequenzen das mit sich bringen könnte. Und für viele ist dann natürlich in dem Fall auch die Frage, sollte man seine deutsche Staatsbürgerschaft abgeben oder sollte man das lieber nicht tun? Könnte man sie später wieder zurückbekommen? Mit welchen Konsequenzen muss man da rechnen? Also wenn du über all das mal sprechen willst, buch gerne ein Beratungsgespräch oder triff mich auf einem unserer vielen zahlreichen Events und Seminare, zum Beispiel auf unserem Golden Visa Plan B Seminar in Sansibar. Da sind wir ja 4-mal im Jahr, 3 Tage gibt es da einmal einen intensiven Workshop. Da sprechen wir über all diese Themen. Oder in Zürich 2-mal im Jahr. Link zu allen Seminaren und Beratungsgesprächen packe ich dir in die Beschreibung, natürlich auch jetzt hier gleich als Barcode. Nochmal Fazit zum heutigen Video. Ja, in Deutschland ist eine Namensänderung theoretisch möglich. Der klassische Weg ist schwierig und teuer. 30 bis 1.000 Euro, zieht sich Monate hin. Psychisches Gutachten ist erforderlich. Über das Selbstbestimmungsrecht recht lächerlich einfach. 25 Euro, aber absurd. Und du sollst dir überlegen, ob du diesen Weg gehen willst. Ich würde es persönlich nicht tun. Ganz gesetzlich und legal, Umzug nach UK oder Irland. Irland wäre dann ja sogar ein EU-Land und dort dann unter 100 Euro auch möglich. Ganz legal, DITPOL nennt sich das. Sierra Leone Pass, 140.000 US-Dollar. Hast du in 2 Monaten deine Staatsbürgerschaft, 10.000 US-Dollar, also 8.700 Euro ungefähr momentan für die Namensänderung, 125.000 Euro momentan nach dem Kurs ungefähr für die Staatsbürgerschaft. Hast du dann im Prinzip Staatsbürgerschaft und Namensänderung auch, ist natürlich teurer, ganz legal, vollgesetzlich nach englischem Recht. Informier dich in jedem Fall gut, geh verantwortungsvoll mit solchen Möglichkeiten um. Vielleicht gibt es auch andere Wege, deine Privatsphäre zu schützen. Wie auch immer, ich freue mich, dich mal persönlich kennenzulernen. Bleib mutig, bleib fröhlich und komm ins Handeln. Bis bald. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.